Salü zusammen, hier Remo live aus der Insektenisolette und jetzt ist es eben so, Chrigi hat gefragt, ob ich die letzten Monate auch so viele Fliegen und Mucken hatte, und darum hier mal Fakt Nummer 7. Das griechische Verb für schneiden heisst temnein. Wie das Deutsche hat das Griechische manchmal sogenannte Ablaut. Das heisst, wie aus dem Verb schneiden der Schnitt wird, wird aus temnein auch tome, also von einem E zum einem O-Vokal. Die Insektenkunde ist in der Fachsprache die Entomologie, die Lehre der Eingeschnittenen. Eingeschnitten im Sinn von klar voneinander abtrennt, gliedert, weil Insekten eben so klar voneinander unterscheidbare Körperpartien haben. So ein quasi modulares Membrarium, das fast ein wie einzeln zusammengesetzt aussieht. Eine Dichotomie ist ein Entzweischnitt, also die berechtigte oder unberechtigte gedankliche oder tatsächliche Auftrennung in ein strikt trenntes Zweierpärli. Und in der Medizin ist eine Ektomie das Rausschneiden von etwas. Und ja, die Anatomie ist eigentlich ganz wörtlich nichts anderes als Aufschnitt. Denk dran, wenn dein Ankenbrötchen das nächste Mal mit Anatomie belegst.